Dort kommt sie von Büro zu Büro, von Polizist zu Polizist und von Schreibmaschine zu Schreibmaschine. Und alle wollen ein Ausweispapier. Und weil die Angelein kein Ausweispapier hat, schreiben sie ganze Berge von weißem Papier voll. Ja, für was braucht man denn so ein Ausweispapier? Ja, haben denn sonst alle so ein Ausweispapier? Und was passiert, wenn man kein Ausweispapier hat? Kriegt man denn ein Ausweispapier? Ja, habe ich jetzt ein Ausweispapier? Fragt Angelein, wo sie im 100. Zimmer beim 100. Polizist angekommen ist. Jetzt hast du ein Papier, dass du kein Ausweispapier hast, sagt der 100. Polizist streng. Vielen Dank, sagt Angelein, nimmt das Papier und läuft aus dem grossen Haus mit den Polizisten einfach raus. Sie läuft durch die Stadt und fragt die Leute, ob sie etwas über einen Zauberöpfel wissen. Ein Äpfel? Ja, da im Laden hat's Äpfel. Ein Äpfel? Die Leute lachen und schütteln nur den Kopf. Am Abend steigt Angelein in einen verwunschenen Garten. Dort lässt sie sich erschöpft ins Gras fallen und schläft ein.